Emotionen können einem schon recht einnehmen. Also, jetzt bin ich aufgestanden und es ist mir eigentlich mega gut gegangen. Habe auch noch ein bisschen visualisiert am Morgen, ein bisschen, meine meine bildliche Vorstellungskraft ein bisschen trainiert und das ist mir eigentlich relativ gut gegangen. Habe mich auch recht ruhig können behalten und bin ein bisschen vorangekommen in dem Ganzen. Und so am Nachmittag, ja, hat es mich dann wieder ein bisschen ins Schaffen reingetan, oder? Rumdoktern bei YouTube. Und ja, ich habe dann schon gemerkt, oder? Und dann plötzlich hat die Stimmung dann wieder gekippt. Und ja, das Abwägen, wie viel Arbeit, dass man investiert, schlussendlich. Kannst du ein bisschen leisiger machen? Hast du gehört? Danke. Genau, wie viel Zeit und so, dass ich investiere in das Ganze, und wie viel Zeit ich versuche, einfach mal ein bisschen den Tag zu geniessen, da bin ich noch, ja, das holt mich immer wieder ein. Und genau, da versuche ich auch immer mehr, dass ich mich einfach schon fühle, als ich an dem Ziel wäre, also ich müsste nicht mehr optimieren, aber eben der Verstand redet halt schon sehr mit. Aber was ich jetzt für mich auch gemerkt habe, ist, der Verstand redet in dem Sinn mit und zeigt mir halt immer wieder: «Ja, willst du nicht noch das und das machen?» Weil das einfach noch mein altes Bewusstsein ist, wo sagt eben: «Von mehr machen, wirst mehr belohnt und, wenn es nicht läuft, dann, musst du ja was machen, dass es läuft.» Und meine neue Herangehensweise oder mein neues Ziel ist ja eben auch, wie der Neville Goddard sagt, sich bereits im, Wish Fulfilled sein, also wirklich so dich fühlen, als wärst du bereits dort, wo du hin willst. Und das ist halt nicht ganz einfach, aber das sagt auch er, oder? Dass wenn du dich ja so fühlst, als hättest du es bereits und dein Verstand, deine Sinn, die sagen dir dann: «Kollege, du bist eigentlich ganz an einem anderen Ort, als du dir da gerade erzählst.» Und dann wirklich in dem Gefühl bleiben, weil so wie es Gefühl halt alles andere ausblendet, oder? Wenn es dir gut geht, dann hast du das Gefühl, hey, es kann dir nichts passieren, es geht dir immer gut. Und wenn es dir schlecht geht, dann denkst du so, hey, irgendwie, man, das ist so übermenschlich, man denkt dann gar nicht, dass es einem gut geht, oder? Und darum sagt er, weil halt dann das dominante Gefühl, wenn du das kannst aufrechthalten, dann wird automatisch deine Realität irgendwann noch zu dem shiften. Und das geht bei mir in der Theorie super auf, auch in kleinen Erlebnissen. Aber bei so grösseren Sachen jetzt, also wo ich als gross anschaue, eben andere sehen das vielleicht nicht so gross. Oder für mich ist das natürlich ein riesen Prozess jetzt auch mit dem ganzen YouTube, wie das weitergeht und wo das angeht, oder? Dass ich da ruhig bleibe, wenn die Zahlen nicht mitmachen, oder? Und wir sind halt schon in unserer Gesellschaft eben genau geprägt mit, wenn du, ja, Zahlen geben die Rückmeldung. Das heisst, wenn du viele Zahlen hast, gehst du mal automatisch davon aus, dass es besser läuft, wie wenn es jetzt kleinere Zahlen sind, oder? Und sich da emotional von dem lösen, ist gerade extrem meine Challenge, oder? Dass ich mich emotional löse von der Reaktion. Oder besser gesagt, ja, dass ich das halt so nehme, wie es kommt. Und dass ich in dem Gefühl bleibe, als wäre ich bereits dort, wo ich hin will. Oder als hätte ich schon meine x hunderte Zuschauer und hätte schon meine Abonnenten in dem Sinn. Aber eben, das ist nicht ganz einfach im Gefühl bleiben, wenn die Zahlen was anderes sagen. Und wenn man es dann halt eben so lange schafft, dass es ein dominantes Gefühl wird, dass es für dich selbstverständlich wird, dass es so ist, dass du schon davon ausgehst, dass das so ist, dass jeder erfolgreiche Mensch weiß schon vorher oder jeder Erfinder weiß schon, dass es funktioniert. Der, der bleibt in seiner Annahme, dass es geht. Oder? Der bleibt wirklich drin, so lange, bis es in der 3D-Welt in dem Sinn zum Vorschein kommt. Oder jedes also das Flugzeug oder der Zug, das ist am Anfang alles ein Gedanke gewesen von einem Mensch, der grosse Visionen hatte. Und, oder, wenn wir uns mal so überlegen, ich glaube, zu dieser Zeit haben dann viele gedacht, spinnst du eigentlich? Oder vielleicht auch er selber zu gedacht, ja, geht das? Aber durchs Festhalten an dieser Vision, oder, ist das dann wirklich in der
kommt das eigentlich in die Materie. Das heisst, alles ist vorher ein Gedanke gewesen. Das Gerät, wo ich reinrede, ist vorher ein Gedanke gewesen. Das Mikrofon ist vorher ein Gedanke gewesen. Auch ich habe mir zuerst einen Gedanken gemacht, dass ich live komme, oder? Es entspringt alles aus einem Gedanken und darum ich glaube jetzt, ich stehe da an einem Punkt, wo ich wirklich auch getestet wird, glaube ich dran oder bleibe ich dabei und übertritt dann eigentlich die Schwelle, wo es dann auch vorwärts geht, oder? Und meistens ist es ja am dunkelsten vor dem Sonnenaufgang, oder? Es ist ja auch am kältesten, bevor es wieder warm wird am Morgen, oder? Und es fühlt sich schon gerade so ein bisschen dunkel an jetzt bei mir, darum ja, habe ich mir jetzt auch gesagt, ich bleibe jetzt da einfach dabei, egal wie es im Aussen aussieht und das ist äh, halt nicht ganz einfach jetzt für mich, weil intellektuell verstehe ich es, aber der Verstand redet halt viel. Und es ist halt einfach so mein altes Bewusstsein, das noch mitredet, das sagt, ja du, schau, es geht so nicht. Du musst es anders machen, wie es du kennst, dass es geht. Aber ja, und wenn ich jetzt auch da dabei bleibe und dass es ähm, so wirklich auch zum Erfolg geht, dann habe ich für mich ja auch eine Bestätigung, oder? Und das ist ja dann auch das Schöne, oder? Wenn man selber etwas in dieser Hinsicht erlebt, das stärkt einem, oder? Die Erfahrung von einem, wo man selber macht. Darum, äh, da merke ich auch viel, und das sagen auch hier und da mal, es steht auch überall ein bisschen, du kannst noch so viele Bücher hören, du kannst noch so viele Inputs bekommen, oder auch das, was ich da erzähle, das ist alles schön und gut, aber wenn man selber das Zeug nicht anwendet, dann bleibt es einfach, dann verpufft es wieder, weil man vergisst es, man muss die Erfahrung machen, oder man muss das selber erfahren, dass es in einem innen speichert, als es funktioniert, oder? Und das ist bei allem so, oder? Wenn du eine schlechte Erfahrung machst, dann tun neue Erfahrungen die schlechte Erfahrungen aufheben, oder? Und so kann man, ja. Mhm. Habe ich mich gerade selber daraus gebracht beim Chat lesen. Hey, natürlich, es ist sehr gut, dass du dort hockst und den Kaffee geniessest. Hm. Mal ganz kurz in Bett schauen, vielleicht hat. Hm. Genau. Ja, und das ist schon das, wo ich merke, oder? Das Gute ist ja, dass ich also es geht bei mir auf, das ganze Gesetz der Annahme, oder? Es geht auf, weil, eben, wenn du schaffst, dich dominant in einem Gefühl zu behalten, dann erlebst du die Welt so, oder? Ohne, dass du jetzt ein neues Gefühl konstruieren, aber wenn du eben fragst, so, ja, wenn du dich schlecht fühlst, dann läuft alles schlecht, oder? Und dann zieht sich automatisch eigentlich in eine Abwärtsspirale. Und das Ziel ist, sich in eine Aufwärtsspirale zu bringen, oder? Mit Sachen, die einem gut tun, mit Sachen, die einem mm, weiterbringen im Leben. Oder sich lösen von negativen Gedanken, wo einem eben dann wieder, oder wie jetzt bei mir der Optimiergedanke, wenn ich dann wieder denke, so, oh, was könnte ich noch machen? Und mich eigentlich dann wieder in einen State bringen, in einen Zustand bringen, wo ich nachher wieder struggle, wo ich wieder denke, boah, es geht nicht vorwärts und alles. Und dass das nicht mehr ist, oder? Und so, ich bin jetzt wirklich radikal dran. Also ich nutze kein Social Media, nur für meinen Content aktuell, weil ich auch merke, dass ich halt dann zu schnell wieder in einen Vergleich komme oder dass mich ich sag mal, aus meiner Vision rührt oder aus dem, was ich mir möchte in meinem Kopf behalten. Und da bin ich jetzt auch mit den Gedanken am Spielen wirklich so ich glaube, wenn ich das Geld gerade, ja, so darf ich auch nicht reden, aber am liebsten würde ich mich jetzt einfach irgendwie in ein Camp schicken oder einfach mal hinter Gitter, ja, nein, hinter Gitter auch nicht, aber einfach mal einsperren und alles mal weg, mal eine Woche Detox von allem. Einfach, dass ich einfach alles kann einmal loslassen. Ja, ich glaube, das würde mir aktuell sehr, sehr gut tun. Und da bin ich mit den Gedanken am Spielen, dass ich mich irgendwie mal, ja, ein bisschen wegsperre. Einfach auch, ich merke es auch beim Arbeiten jetzt, da habe ich das Handy, ich will es ja nicht benutzen, aber es ist so, vieles ist so automatisch, oder ich hock an, beim Znüni oder beim Essen, sage mir jetzt, ich gehe nicht ans Handy und dann kommt mir ein Gedanke und dann verwünsche ich mich wieder am Handy, oder? Obwohl ich gar nicht will. Und den Automatismus zu brechen, oder? Man muss eigentlich
man ist irgendwie 95% vom Tag ist man unbewusst dabei. Das heisst, es läuft einfach, funktioniert einfach. Du fährst von A nach B, ohne dir zu überlegen, du erkennst, du kommst einfach durch das ganze Leben, ohne dass du wirklich da bist. Und die 5%, wo man aktiv kann dabei sein kann, also jetzt, oder? Wie willst du jetzt denken, wenn ich dir, wenn ich frage, ja, was sind deine Gedanken, die du möchtest haben? Dann kannst du jetzt aktiv drüber denken. Und viele machen das halt während dem Tag gar nicht. Und da kann man sich auch immer wieder fragen, wie will ich eigentlich denken? Wie möchte ich denken, wenn, wenn ich dort wäre, wo ich hin will? Oder wie denkt der Mensch, wo ich sein will? Wie fühlt der Mensch, wo ich sein will? Und dann die, die Sachen aufrecht behalten, weil und dann verkörpert man die und lebt eigentlich aus dem Bewusstsein raus. Das heißt, auch das Leben reagiert dann auf das Bewusstsein. Das heißt, wenn es dir gut geht, reagieren die Menschen hauptsächlich irgendwie gut auf dich. Wenn es dir schlecht geht, dann das Gefühl, alle sind negativ irgendwie, oder? Und du erlebst die Welt in dem Zustand, wo du bist. Darum ja, kann man so wirklich sich fragen, wie fühlt man sich, wenn man bereits alles hat und dann versuchen, in dem Gefühl zu bleiben. Ja, ich versuche mal weniger zu denken. Ja. Fiese Frage. Ja, ja, es ist immer einfacher erzählt irgendwie, wie selber angewendet. Hm. Da bin ich noch ein bisschen am herausfinden, was ich eigentlich in mir würde fühlen. Aber denken tue ich mir eigentlich wirklich so, ich denke mich rein, als hätte ich schon wie soll ich sagen, den Erfolg, wo ich jetzt auch möchte mit YouTube und alles, dass ich mich schon so fühle. Oder? Als hätte ich YouTube, ich habe jetzt zum Beispiel auch Vision Board in dem Sinn, nicht an einer Wand, sondern ich habe eine App, wo mich immer wieder an mein Ziel erinnert. Oder wo ich jetzt zum Beispiel eben 10'000 Abonnenten drauf habe und jedes Mal, wenn ich das sehe, merke ich auch, es gibt mir ein gutes Gefühl. Es gibt mir kurz so, wow, oder ja, ist cool, oder? Und so erinnere ich mich eigentlich immer wieder an was ich denken will. Und jetzt, heute habe ich eben noch das Video am Morgen gelost. Und den finde ich auch sehr gut. Den habe ich auch im letzten Video darüber geredet, oder dass alles immer für mich passiert. Oder das ist auch ein Gedanke, wo ich würde kultivieren, dass ich eigentlich mich so rausholen kann, wenn es mir nicht gut geht, dass ich kann sagen, das ist gerade für mich, oder? Und ob es jetzt, also ich sage jetzt mal, dann denken ja, die einen denken dann vielleicht so, ja, ist dann wirklich immer alles für dich. Ich sage, ja, wenn du so anschaust, wie man alles für dich ist, dann lernst du auch mit negativen Situationen so umzugehen, dass es gebraucht hat, oder? Und dann sagst du im Leben eigentlich automatisch auch, dass du vertraust. Und darum da das Video, das ich heute geschickt habe äh, im WhatsApp, act as if everything always working out for you, oder? Also so tun, als immer alles für dich ist, oder? Und immer alles zu deinem Besten ist. Und das ist zum Beispiel auch ein Gedanke, oder das, was ich möchte denken, was ich möchte bei mir behalten, oder? Dass ich mich zurückbesinnen kann, dass ich, wenn ich abschweife, mich wieder zurückhole. Und das hat schon sehr viel jetzt in den ja, den letzten Monaten hat schon sehr viel bewirkt. Ich merke jetzt auch, durch das, dass ich angefangen habe, mich wirklich zu beobachten, ich bin mega viel dabei, also bei meinen Gedanken. Oder ich höre mir eigentlich wirklich zu und merke schon wieder, okay, das sollte ich jetzt vielleicht nicht mehr sagen, weil das hat nichts mit meinem Ziel zu tun. Oder da bin ich eigentlich wirklich am Versuchen, mich permanent zu beobachten, was kommt aus meinem Maul, was nicht äh, mit meinem Ziel zu tun hat. Und in der Bibel steht ja zum Beispiel auch, am Anfang war das Wort war bei Gott und das Wort war Gott. Oder? Es fängt ja auch an mit dem Wort, oder? Und ich lege da halt jetzt, der Neville tut sehr viel von der Bibel auch Sachen erzählen und er erzählt das wirklich sehr gut so, also es auch psychologische, ja, so wie der Mensch psychologisch das Ganze, die Welt erfährt und da hat er eben auch gesagt, oder? Und das Wort, das ist halt schon mächtig, oder? Ja, es kommt halt alles irgendwie wieder zurück, wo man aussendet und darum sagt er da auch aufpassen, was du sagst, weil es kommt einfach zurück, oder? Und das Wort ist nicht nur das Laute, sondern auch, was man leislich sagt, auch was man ja, im Verborgenen mit sich redet, oder? Und ich meine,
oder wie viel negative Gedanken oder wie viel Szenario hast du pro Tag in deinem Kopf, wo du mit irgendwelchen Menschen redest, die nicht einmal vor Ort sind, oder? Und das ist dann eigentlich auch, du begibst dich dann eigentlich auch in das Gefühl hinein, oder? Und das wird schlussendlich auch real, oder? Darum, das ist noch spannend, oder? Wenn man ja oftmals in seinem Kopf dann so sein eigenes Gespräch hat und denkt so, ja, eben, so, so und so wird es auskommen, und dann kommt es ja oft dann genau so raus, oder? Dass dann der andere genauso reagiert, wie man sich ja selber schon weiß, dass er tut, oder? Und das dann auch wieder mit dem Glauben, dass man davon ausgeht, oder? Und die Welt bestätigt das, wo du wirklich davon ausgehst, was du glaubst, das bestätigt die Welt. Oder darum sind halt Sachen, darum du kannst dich nicht belügen, oder? Du kannst jetzt zum Beispiel auch bei den Affirmationen, du kannst dir die Affirmationen aufsagen, aber wenn sie sich nicht wahr anfühlen, dann bringen sie nichts. Aber wenn du dich Sachen kannst reinfühlen und es für dich stimmt, dann wird's dann auch wahr, oder? Und da bin ich jetzt auf Hochtouren am Testen. Vor allem eben am Schauen, wie ich denke. Ich merke es auch, oder? Wenn ich negativ denke, kann ich dann sehr schnell. Oder jetzt am Freitag habe ich mir einen eigenen Stress gemacht und es sind mir so viele Fehler passiert. Es ist einfach Zeug passiert, wo man sonst nicht passieren würde, oder? Weil ich mich selber innerlich gehetzt habe. Und das ist eben schon spannend. Und so Sachen merke ich halt einfach auch immer öfter. So, oder Sachen, wo sonst einfach sind, wo der Mensch nicht überlegt, so, ja, warum ist denn das jetzt so? Aber mittlerweile weiß ich, okay, ich habe mich selber gestresst und jetzt habe ich eben eigentlich länger gehabt, schlussendlich. Oder? Wahrscheinlich wäre es viel einfacher gewesen, hätte ich mich gar nicht gestresst. Und so Sachen tue ich dann auch wieder auf meinen sonst Alltag versuchen, oder jetzt auch mit dem ganzen YouTube, dass ich mir halt einmal versuche zu sagen, eben, eigentlich merkst du das ja, es bringt dir eigentlich nichts, wenn die hetzt ist. Aber ja, da bin ich noch ein bisschen. Ah. Hm. Ja, also nochmal ein Beispiel haben zu selbsterfüllender Prophezeiung, Selbstgespräch. Also wir sehen die Welt so, oder wir erleben die Welt so, wie wir sie, oder wie wir sind. So wie wir sind, und oftmals sind Selbstgespräche oder eben sind Glaubenssätze sind halt so, warte, wie soll ich sagen? In Selbstgesprächen reden wir ja oft Sachen, wo man davon ausgeht, oder mit sich selber. Ich gehe ja nicht mit mir selber reden, ja, so und so, sondern oftmals sind es Selbstgespräche, von dem ist man überzeugt, oder? Und alles, was man und eine Überzeugung ist schlussendlich ein Glaubenssatz, und das erfüllt sich, weil der Joe Dispenza, der sagt, der Geist herrscht über die Materie. Das heißt, wenn unser Geist, der kann alles beeinflussen, was er davon ausgeht. Das heißt, wenn du weißt, dann das ist in Stein gemeißelt, oder? Das ist, wenn du weißt, dann weißt. Und oftmals hat man halt bei Selbstgesprächen ist man auch eher davon überzeugt, weil sonst will man sie ja nicht führen. Man führt ja nicht Lügengespräche mit sich selber. Das sind ja schon Gespräche, wo man eigentlich davon ausgeht, dass es so ist. Darum erlebt man die dann auch meistens. Das heißt, ein Selbstgespräch ist eigentlich eine selbsterfüllende Prophezeiung, weil, ja, weil man es eigentlich, ja, davon ausgeht. Kann man es so verstehen? Nicht mit Kaffee. Andere würden sagen, am 8 trinkt man keinen Kaffee mehr. Ja, oder dass der Mensch, wo man in seinen Gedanken die ganze Zeit hat und Gespräche führt, dass der dann auch wirklich so mit dir handelt oder mit dir umgeht. Oder dass du, wenn du in deinem Kopf das Gefühl oder denkst, der Chef ist doch ein riesen Arschloch, der behandelt mich immer so, dann, das ist ja das Gefühl, das man hat. Oder man geht ja davon aus, ich würde ja nicht in meinem Kopf sagen, der Chef, der meint es nur böse mit mir, wenn ich das gar nicht meine. Das heißt, Selbstgespräch, wenn man die führt, dann von dem geht man aus, und von was man ausgeht, das ist ein Glaubenssatz, und die werden sich bestätigen in der Welt.
Darum die Selbstgespräche sind eigentlich selbsterfüllende Prophezeiungen. Vor allem die negativen, weil die sind mit Emotionen geladen und Emotionen und wenn Hirn-Herz-Kohärenz ist, dann tust du ein elektromagnetisches Feld ausstrahlen und dann ziehst du eigentlich genau das Ereignis in dein Leben. Das Äquivalent ziehst du in dein Leben. Heißt glaube so, haben wir richtig gesagt. Und wenn, dann ist der Mensch meistens oder öfters, oder viele sind wahrscheinlich dann eher negativ mit sich und den Leuten am Reden und nicht die guten Gespräche. Aber wenn man es eben schafft, sich, das ist auch dann eigentlich Vorstellungskraft, wenn man es schafft, Gespräche in sich innen konstruktiv zu führen, dann erlebt man auch die. Wenn man es schafft, die negativen Gespräche, wie der Chef dich falsch behandelt oder schlecht behandelt. Ich selber habe jetzt noch kein Beispiel von anderen, die das angewendet haben und können bezeugen. Der Nerval hat Tausende, aber was ich weiss ist, eben, ich habe mich zum Beispiel immer gehetzt. Das ist eigentlich auch wie ein Selbstgespräch gewesen. Ich habe mir dann auch immer im Kopf gesagt, hey, solltest du noch schneller, solltest du noch was auch immer und ich bin dann somit auch von den Leuten gehetzt worden, weil ich bin davon ausgegangen, ich bin zu langsam und das hat sich im Aussen manifestiert als ich bin zu langsam. Das habe ich von den anderen Menschen gehört. Und irgendwann habe ich angefangen, da mache ich nicht mehr mit, ich kann mich nicht mehr hetzen, habe dann angefangen, einen Wecker zu stellen. Auf dem Wecker habe ich immer draufgeschrieben, atmen. Einfach nur, dass mich erinnert, ich möchte nicht rennen, ich möchte mich nicht hetzen, ich möchte meine ganze Arbeit in Ruhe machen. Und das hat innerhalb von einem Jahr dazu geführt, dass ich von außen kein Hetz mehr bekommen habe. Im Gegenteil, jetzt, weil ich ja von mir, ich habe mich ja angefangen zu erinnern, mit dem Wecker, der kommt mir erst jetzt in den Sinn, ich habe mich angefangen zu erinnern, mit dem Wecker atmen, dass ich runterfahren kann. Und jetzt tut mir sogar mein Vorgesetzter sagen, Fabio, nicht streng, nicht mehr zu wild und lass dir Zeit. Er sagt das jetzt, das fällt mir jetzt gerade auf, er sagt eigentlich das, wo ich mit dem Atmen antrainiert habe, dass ich einfach möchte zur Ruhe kommen, mich nicht müssen hetzen beim Arbeiten. Und er sagt mir das. Und mein Mitarbeiter, wir sind im gleichen Team, sind wir zu vierten und der eine, der ist immer gehetzt. Und der wird innerlich mit sich genau so reden, wie ich vorher geredet habe. Sonst würde er nämlich nicht so jubeln und sonst würde er nämlich auch nicht so dann, ich erzähle jetzt gerade, so das Zeug auch hören. Weil ich kann, es ist noch lustig, ich kann da stehen, mit mir redet der Vorgesetzte, ja eben, alles gut und so und so. Und dann redet er, was machst du eigentlich du noch da? Hopp, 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 geh mal arbeiten. Und wenn es umgekehrt ist, dann ist es okay, wenn ich dort stehe, weil ich nicht in meiner, wie soll ich sagen, in mir innen kein ich will nicht gehetzt werden. Das ist ein Glaubenssatz. Das ist etwas, was ich will. Ich will das nicht, oder? Aber wenn einer sich eben die ganze Zeit, ich muss schneller, das ist auch das, was er will. Darum es kommt jeder über, was er will. Und darum sage ich, Selbstgespräche sind eigentlich sehr gute selbsterfüllende Prophezeiungen, weil wir reden ja nur das mit sich selber, wo man auch davon ausgeht. Darum wirst du es auch erleben. Darum wirst du das auch zurückziehen, weil es ist eigentlich genau dein Verstand, dein Hirn, das ist davon überzeugt und dein Herz fühlt es und das sagt der Joe Dispenza. Gedanken sind elektrisch, Herz ist magnetisch, zusammen gibt es ein elektromagnetisches Feld und das zieht das an. Und ein Herz, das habe ich glaube ich im letzten Video habe ich es auch schon mal angesprochen, das habe ich aber falsch formuliert gehabt. Ich habe glaube ich meinte 50 Meter, aber letztens habe ich in einem Buch gehört, dass er 300, das Herz hat eine Ausstrahlung von 300 Meter oder noch mehr und ja, das ist schon krass. Oder? Das heißt, du tust eigentlich mit dem Herz tust du eigentlich deine ganze Umgebung beeinflussen mit dem elektromagnetischen Feld. Oder es sind wir haben wie eigenes Radiosender, oder? Das sehen wir nicht, wie das Radio sehen wir auch nicht, aber wir empfangen ja dann, oder das Handy, ich empfange das, kann abnehmen, wenn jemand auf das anläutet und wenn mein Herz und mein Hirn und mein Herz auch, es strahlt auch eine Frequenz aus. Also ich läute mit meinem Herz eigentlich irgendwie auch raus. Auf der anderen Seite nimmt die richtige Wahl ab und kommt da an. Darum ist es so wichtig, was man fühlt, weil man zieht das an. Und darum kann man beobachten, wie man die ganze Zeit denkt, wie dann kann man seine Gedanken umpolen.
dass man anfängt positiv denken und nicht negativ, weil es ist halt einfach das Fiese ist, positive Gedanken, also zumindest bei mir aktuell noch so, wenn ich positiv versuche zu denken, habe ich nicht gerade also wie soll ich sagen, so, wow, jetzt geht es mir, weiss nicht wie gut. Aber wenn ich mich in etwas verhadere, wo negativ ist, dann habe ich sehr schnell ein ungutes Gefühl. Das heißt, ich kann viel schneller ein Gefühl aufbauen. Ich weiß natürlich nicht, ob das mit Übung, mit positiven Sachen genauso stark wird. Weil ich auch halt, ich glaube, wie ganz viele Menschen eher die negativen Sachen emotional laden wie die positiven. Darum ist es umso wichtiger, eben die 5%, wo man bewusst ist, immer umzulenken auf das, was man will. Und ja, das heisst vielleicht auch aufhören, Sachen konsumieren, wo man merkt, es geht mir nicht gut. Oder? Auch wenn das radikal ist, oder? Ich meine, also ich schaue eben aktuell gar nicht mehr im Internet. Ich versuche wirklich gar nicht zu schauen, weil es beeinflusst mich immer irgendwie ein bisschen. Und einfach, ich sage jetzt nicht nie mehr, sondern einfach einmal den Übergang. Oder? Bis ich, wie soll ich sagen, so mein Geist so dressiert habe, dass er macht, was ich will und nicht mehr selber einfach nach 3 Sekunden schon wieder irgendwie in einem negativen Gespräch ist, wo ich eigentlich gar nicht will. Oder? Das heißt, man tut sich mit seinen Gedanken eigentlich seine Zukunft vordenken. Wie alles, oder? Der das Flugzeug gemacht hat, wie ich vorhin gesagt habe, der hat das zuerst gedacht. Der die ganze Zeit denkt, der Arschchef, der kommt das über. Und das Fiese ist, es wird bestätigt und selber sagt man dann ja, ich habe es ja gewusst. Jetzt bestätigt man sich seine Annahme noch mehr, obwohl man sie gesetzt hat. Und das ist eben, wenn man das versteht, dann hört man nämlich auf, negativ über andere denken oder generell negativ denken, weil das Fiese ist ja eben, wenn ich jetzt negativ an meinen Chef denke und das erlebe, dann denke ich, der Arschloch, ich habe recht gehabt. Jetzt denke ich ja noch schlechter über ihn und ziehe das eigentlich noch mehr an, oder? Und darum sollte man eigentlich positiv über andere Leute denken, weil dann kommt das zurück, dass man dann auch wieder merkt, hey, oder? Und das ist, ja, also ich merke das bei mir auf jeden Fall sehr fest und ich beobachte es halt auch, ab dem Moment, wo ich angefangen habe, bei mir zuzuhören, höre ich eben auch bei anderen zu und sehe auch bei anderen, wenn sie was sagen, wie sie das auch wieder erleben. Oder? Und die Schwierigkeit ist, zu verstehen, dass die Realität, was du im Aussen erlebst, nachkommt. Das heißt, was du heute denkst, erlebst du morgen. Und wenn du morgen oder übermorgen oder wie auch immer, und wenn du übermorgen ja, das erlebst, dann denkst du nicht mehr, ich habe das jetzt, oder viele denken nicht mehr, ich habe das jetzt gedacht, darum ist das passiert, sondern sie denken einfach, äh, sie haben etwas erlebt, es ist etwas passiert, aber wenn man versteht, dass man die eigene Ursache setzt, dass wir eigentlich die Ursache sind, wo durch unser Denken unser Morgen formt, dann fangen wir an zu beobachten, okay, ich fange mal anders an zu denken, wie erlebe ich es morgen? Oder dann merkt man plötzlich, aha, ich habe jetzt so gedacht und so habe ich es erlebt. Und dann wird man immer wählerischer mit was man denkt, oder? Vor allem eben die Selbstgespräche, die einfach nonstop laufen vor allem. Hallo Rita, guten Abend. Ja, ich fange abends um 7:30 an. Sonst kann ich das nächste Mal auch in den Chat hineinschreiben. Genau. Aber es ist ja mal so, mal so. Also, ich fange immer um 7:30 an. So mein, ich spüre, wenn mir was nicht gut tut, ja, ziehe mich daraus raus. Ja, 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 eben, das ist schon, ich merke es auch. Und vor allem ist es mir einfacher, vor allem ist es für mich einfacher, mich in negativen Gedanken zu verlieren, wie erstens rauszuholen wieder oder in positiven bleiben. Oder? Weil irgendwie, ich weiß nicht, ob das jetzt nur bei mir so ist, äh, dass die Negativen einfach viel mehr Kraft haben. Sie haben viel mehr, ja, oder vielleicht halt einfach, weil man das Positive nicht als Gefahr sieht und das Negative schon und halt schon über Jahre die negativen Sachen ja, halt emotional haben dürfen fühlen in dem Sinn, oder? Und das Positive, ja, vielleicht eben durch das, wo eine Gefahr ist, eher verinnerlichen, oder? Dass man in Zukunft halt das vielleicht nicht mehr so erlebt. Oder dass man gewappnet ist, besser gesagt. Kann man so, glaub, verstehen.
Mhm. Ja, was ich auch noch gehört habe, oder immer wieder gehört habe, jetzt, also im Kern sind wir ja alle das gleiche Atom. Darum, der Neville sagt eigentlich, Bewusstsein ist die einzige Realität. Und wir sind eigentlich ein Teil von dem Überbewusstsein. Oder wir sind eigentlich ein Krümmel von dem Bewusstsein. Das heißt, im Grund genommen sind wir alle miteinander verbunden. Und der Gedanke ist mir letztens gekommen, und das hat er auch mal erklärt in der Bibel, ich weiß jetzt nicht mehr den richtigen Begriff, aber in der Bibel steht, glaube ich, dass niemand deine Hand gegen dich kann erheben und sagen, was tust du. Oder sprich, wenn du dir auf Erde einig bist, wer du bist und was du bist, du tust dein Bewusstsein leben, in dem Sinn. Und niemand, alle anderen können eigentlich gar nichts sagen, weil wenn du weißt, wer du bist, dann ist das dein Recht, so die Welt zu erleben, wie du bist, in dem ganzen Bewusstsein. Darum ist auch oftmals Menschen, oder viele denken dann so, wie kann das so, wieso ist es so unfair, was da außen passiert? Wieso wird der eine wieso hat der jahrelang, kommt der jahrelang weggesperrt und einer, der mordet, nicht und der ist und da schon. Das ist, weil jeder in seinem Bewusstsein sich selber richtet. Das heißt, in der Regel ist das Bewusstsein undings, also es mordet, es macht gute Sachen und es ist gleichgültig. Das heißt, wenn der Mensch hinten dran in dem Sinn äh, im Reinen mit sich ist, dann passiert weniger, weil es ist sein Bewusstsein. Das heißt, auch wenn es moralisch nicht angebracht ist, was da außen passiert, je nachdem, wenn der Mensch mit sich im Reinen ist, dann kann nichts passieren. Dann ist er immun, oder? Weil sein Bewusstsein erlebt das, oder? Und darum kann es dann halt sein, dass dann so Präsidenten, obwohl sich die halbe Welt hasst, einfach Präsident bleiben, weil sie sich bewusst sind. Und andere halt dann nicht. Ja, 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 ja. Ins Herz gehen. Ich bin ehrlich gesagt erst seit kurzem am irgendwie Gefühl fühlen. Das bin ich am Lernen. Auch irgendwie, also negative Gefühle, die kenne ich, eben Wut und so, das kenne ich sehr wohl. Aber irgendwie so die positiven, bin ich erst so am Lernen. Mhm. Und ins Herz gehen. Aber ja, was mir hilft, ist, eben, dass ich sage, dass alles für mich ist, das bringt mich sehr, das zentriert mich sehr, weil das holt mich dann wie eigentlich aus etwas raus. Also wenn jetzt irgendetwas, sagen wir mal, Negatives passiert, dass ich kann sagen, das hat es jetzt gebraucht. Ähm, weil ja, dann tue ich eigentlich am Leben sagen, dass ich im Reinen bin mit dem Ganzen und versauf nicht drin, oder? Es kommt ja dann eben darauf an, wenn man sagt, dass deine Gefühle und alles, dass das wirklich deine Realität formt. Das heißt, wenn etwas Negatives passiert und du das negativ an dich heranlässt und negativ in dem innen bleibst, dann machst du mit dem eigentlich schon wieder eine negative Zukunft, oder? Und wenn du jetzt sagst, ja, das hätte in dem Fall müssen sein, dann kannst du auch überlegen, wieso hätte das echt müssen sein, oder? Du bist dann schon mit irgendwie ganz anders am Studieren und wenn dir dann irgendwann mal etwas kommt, dann merkt man, oder wenn irgendwann der Tag kommt, wo du merkst, warum das ist, oder warum das so passiert ist, dann weißt du, darum ist es passiert. Und dann wird man auch immer mehr ringhörig für so Sachen, oder? Und ja, also es ist schon, also ich merke schon, ich versuche eigentlich überhaupt nicht mehr negativ zu sein. Das ist eine Masterclass, aber ja, ja, und auch Schmerz ist ein guter Ratgeber, oder? Und bei vielen ist ja, wenn wirklich was Schwerwiegendes passiert, wo's etwas ändert im Leben. Hm, geht natürlich auch ohne Schmerz, aber ich merke schon, dass es bei vielen, eben wenn irgendein Verlust ist oder so, wo man merkt, so, okay, ich mache jetzt nicht mehr weiter wie bis jetzt, will etwas ändern. Oder eben, wenn irgendwo, eben, du siehst etwas Eingravierendes, aber es würde auch ohne gehen.
Hm. Also ich muss mich aber fragen, hat man mir können folgen, weil jetzt ein, zweimal irgendwie ein bisschen man hat glaub nicht gemerkt, ein bisschen den Faden verloren. Irgendwie ein bisschen im Kopf ein bisschen müde heute. Einfach, dass ich weiss, ob man mir halbwegs hat können folgen. Hm. Super, danke. Ja, ich glaube, durchs Unperfekte kann man auch dazulernen, oder? Oder? Ist ja oft. Hm. Wünsche entstehen ja, also wenn man einfach nur lebt und wenn nichts passiert in seinem Leben und sich nichts ändert, dann hat man ja auch nie irgendwie gross irgendetwas, so, wo man denkt, so, das könnte ich ja mal anders machen, weil es funktioniert ja. Reibung merkt man, irgendwie möchte ich das vielleicht nicht mehr so und dann kann man eben wachsen und der Neville sagt zum Beispiel, wenn ein Wunsch aufkommt, der Wunsch beinhaltet eigentlich schon den ganzen Bauplan zur Verwirklichung, weil also er sagt, ja, im Grund, du musst das Gefühl annehmen, wo du willst und in dem bleiben und es wird dein dominante Gefühl, es verdrängt alle anderen von seinem Platz, du musst die drängen, das heißt auch wenn im Aussen irgendetwas passiert, äh, ignorieren und weiterhin an deinem Gefühl festheben, dann wird es zu dem. Und ein Wunsch, wenn du zum Beispiel den Wunsch verspürst, Millionär zu sein, jetzt sind bei vielen, macht es dann einfach was mache ich mir da für einen Gedanken? Das wird ja niemals stattfinden in meinem Leben. Also, oder? Aber das ist egal, wie es aussen gerade ist, weil der Wunsch, das Gefühl, der Wunsch gibt dir das Gefühl, wo du müsstest aufrecht halten, zum der werden, weil durch einen Wunsch weißt du, wie du dich fühlst. Kommt man da draus. Und das ist sehr spannend. Das heißt, wenn du dir eigentlich etwas wünschst, das Gefühl musst du anlegen wie ein Kleid, weil dann wird das wird zu dem. Das heißt, du nimmst dann eigentlich den Zustand an und ich weiß nicht, ob es der Neville war, der es gesagt hat, oder jemand anderes. Das ist eigentlich ein Geschenk von Gott, wo an dich, eben andere, einfach Bewusstsein oder von wem auch immer, an dich, um dir zu zeigen, was du könntest erleben. Also das ist eigentlich eine neue Möglichkeit. Und bei vielen kommt dann halt der Wunsch auf, ich möchte jetzt das nicht mehr oder ich möchte SAP und sie tun es halt ab. Sie tun es halt gar nicht erst anschauen, weil es so unmöglich erscheint. Oder? Aber er geht so weit und sagt, jetzt hast du eigentlich eine Gabe bekommen oder eine Möglichkeit bekommen, das Gefühl anzulegen wie ein Kleid. Und er nennt es eigentlich sehr gut, am Anfang fühlt es sich einfach ungewohnt an. Das ist so, wie wenn du dich jetzt einfach anfängst fühlen wie Millionär, wenn du das Gefühl jetzt quasi aufrecht willst halten, dann fühlt sich das fremd an, etwa so, wie wenn du würdest neue Schuhe kaufen. Und du würdest mit den neuen Schuhen durch die Straße laufen und du würdest dich komisch fühlen, weil es sind neue Schuhe und alle merken das. Und das ist mit einem Bewusstseinszustand das Gleiche. Oder? Aber du kannst das eigentlich anlegen wie ein Kleid, bis es zu dir wird. Bis du in die Rolle wachst, bis du eigentlich zu dieser Rolle wirst. Oder? Darum sind auch wahrscheinlich oft Schauspieler im realen Leben genau gleich wie in ihren Filmen. Weil sie spielen das ja, sie verkörpern das, oder? Ja, das habe ich auch letztens gehört, wegen der Glaubenssatz. Es kann einer sein, der sich mega viel Mühe gibt und schafft und schafft und schafft und schafft und einfach an kein Geld kommt. Das kann ein Glaubenssatz sein, der verankert ist, Geld ist schlecht und es druckt es die ganze Zeit weg. Es gibt Sachen, wo das dann die ganze Zeit wegdruckt. Und da kann natürlich sein, dass der Glaubenssatz von einer Familie, also von der Familie herkommt oder Erziehung oder wo auch immer. Und dann gibt es die reichen Schnösels, die einfach
gar nicht aufs Geld schauen, oder? Aber irgendwie können machen, was sie wollen und sie verlieren es einfach nicht, oder? Es ist einfach, weil das Bewusstsein anders ist, weil sie ganz anders mit dem Gedanken umgehen, oder? Mhm. Ja, und eben, wenn man das Gefühl kann aufrechthalten kann, dann wird man zu dem. Und der Neville sagt, ab dem Moment, wo es für dich selbstverständlich ist, darum, ich weiss, ich zitiere ihn gerade viel, aber er hat mein Leben total verändert, also die Sicht aufs Leben total verändert und ich sehe das als so eine grosse Chance, darum möchte ich das auch weitergeben, weil es ist wirklich, er betont es oft, der Mensch macht alles komplizierter, oder ich meine, wie einfach tönt das? Einfach ein Gefühl aufrechthalten. Das ist alles. Für das braucht es nicht die richtige Sonnenwende, es braucht nicht eine Kerze auf dem Tisch, es braucht keine Dings, es braucht einfach, dass du dein Gefühl aufrechthaltest, sagt er. Oder das geht zu jeder Zeit. Und man hat dann angefangen, Rituale ringsherum zu machen, weil man das Gefühl hat, ja, es ist zu einfach, man kann es noch ein bisschen ausschmücken oder wie auch immer. Und eigentlich ist es einfach nur das Aufrechthalten. Und je mehr man darüber nachstudiert, gerade wenn es einem gut geht, desto logischer wird es. Weil eben, es ist in dem Moment, wo du dich schlecht fühlst, ist die Welt schlecht. In dem Moment, wo du dich gut fühlst, ist die Welt gut. In dem Moment, wo du dich als Millionär fühlst, wird die Welt zum Millionär. Oder du nimmst die Rolle ein, du wirst zu dem, oder? Und wenn du das aufrecht haltest, das heisst, du tust dich auch, sagen wir, wenn es dir schlecht geht, hast du ganz andere Frequenzen, wie wenn es dir gut geht. Wenn du dich als Millionär fühlst, hast du ganz andere Frequenzen, wie wenn du, keine Ahnung, was auch immer. Und das heisst, wie vorher, wo ich gesagt habe, mit dem Telefon, wo einer auf der anderen Seite die Frequenz annimmt, hast du dann halt auch das, was du strahlst. Also es kommt automatisch, das Zeug kommt auf dich. Das heisst, vielleicht kommt einer auf die Idee, läutet dir an, ein alter Kollege, und sagt, er sei zwischenzeitlich Millionär geworden. Da, schau, hast du 1 Million. Und dann denkst du, okay, wieso? Das kann sein, weil du im Status bist von einem Millionär. Oder es ist halt, ja, kann vieles passieren, weil wenn du in dieser Frequenz bist und jetzt eben wieder, wir sind alle miteinander verbunden. Auf der tiefsten Ebene haben wir alle das gleiche Bauteile, oder? Das Atom, glaube ich. Nicht falsch sagen. Auf jeden Fall, wenn man das so anschaut, das heisst, theoretisch, wenn wir alle miteinander vernetzt sind, dann kannst du dir vorstellen, dass wenn du ein Gefühl ausstrahlst, eigentlich alle anderen, die etwas damit zu tun haben, das erfahren. Das ist Telepathie auf eine Art. Und so kommst du dann auf kuriose Weise plötzlich etwas zurück über, oder? Wenn du an einen Kollegen denkst, in dem Moment läutet er an. Oder wenn du an rote Autos denkst, du siehst nur rote Autos. Und so kann dann halt das auch, eben wenn du dich als Millionär fühlst, plötzlich bist du Millionär. Oder es ist halt, ja, es ist das Bewusstsein, also der Verstand, der redet da natürlich gut mit und sagt, sag mal, du spinnst, oder? Ich weiß auch, da kann ich es jetzt gut, mit euch kann ich das jetzt gut reden, aber da gibt's Menschen, die tun das sofort abstoßen. Es ist auch verständlich. Also eben, ich meine, es klingt zu einfach. Einfach. Nur die Harten kommen in den Garten. Oder? Also ein bisschen so tun, als ob. Nein, du tust nicht so, als ob du tust dich drin rein, dass es bist. Nicht so tun, als ob, sondern sie. Oder? Und ja, und da bin ich dran. Oder? Ich merke auch, ja, ich beobachte das halt jetzt immer mehr. Es stärkt auch mein Vertrauen, mein Glauben immer mehr. Und je mehr Glauben, dass man hat, ja, desto mächtiger wird das Tool. Darum, es gibt eine gute Exercise vom Neville, wo er sagt, eben, er nennt es die Leitersteig-Methode, wo er sagt, eben, du gehst, glaub, 3 oder 7 Übungen ins Bett, du tust dir imaginieren, wie du die Leiter raufsteigst, wirklich wie den einen greifst, den anderen greifst, rauf und wieder runterlaufst. Und einfach eine Leiter auf und runter. Und du tust dir den ganzen Tag dir sagen, ich werde keine Leiter steigen. Ich werde keine Leiter steigen. Also du tust es überall anschreiben, oder? Dass du dir wirklich, du willst es nicht. Und du wirst die Leiter steigen. Und viele, wo das, also er hat im Buch hat er geschrieben, viele sind wirklich die Leiter auch gestiegen. Auch einer, der einen YouTube-Kanal hat, dem sein Großvater ist in der VIP gsi vom Neville Goddard und der hat das auch gemacht gehabt und das ist mega spannend. Und trotzdem, dass du sagst, ich werde keine Leiter steigen, oder? Das heißt, wenn du schon der bist, wo die Leiter steigt und vor allem eben in der Imagination, dann wirst du auf Erde das erleben.
Darum, du kannst schon lange sagen, ich möchte etwas nicht. Wenn du innerlich das für wahr haltest, dann wirst du das anziehen. Das wird dein Ding. Und andere haben das schon gesagt, oder? Wir sind eigentlich ein Programm, das einfach abläuft. Und wir können halt eben die 5% steuern, wo unser Körper hingeht. Als ob du ja, einfach den ganzen Tag schon so läuft, wie er will. Und du kannst dann halt anfangen zu steuern mit deinen 5%, wo du bewusst dabei bist. Mhm. Wie geht es eigentlich dir, Rita? Du hast immer viel zu tun. Hä? Aber macht dir alles Spaß? No, Spaß. Immer Spaß. Immer noch mehr Spaß. Regel 30, 60, 90. Ich kenne 2080. 30, 60, 90. Darfst du mir kurz erläutern? Das ist schön. Ja, du hast du hast auch noch dein Energiebündel, du. Aber das ist eben schön. Mal, ganz eine Frage, gibt es dich eigentlich traurig? Das kann ich mir fast nicht vorstellen. Ah, du bist schon, okay. Weil ich, weil ich 30 Tage, 30 Tage Zeitstellung. Regel 30, 60, 90. Aha. Habe ich erst verstanden, weil in 30 Tagen Zeitumstellung ist. Ja. Also es geht so viele Tage geht's, bis etwas verankert wird, meinst du? Also 90 Tage bis eine Routine. Oder wie muss ich das? Also wenn ich jetzt in der Routine möchte in mein oder in meine Realität integrieren, dann muss ich 90 Tage dranbleiben. Und nach 90 Tagen bin ich's. Also, so in dem Stil. Und die Gewohnheiten sind 60 Tage. Ja, ja, ja. Also ich habe beim Rauchen habe ich 3 Tage, beim Aufhören rauchen, habe ich 3 Tage immer sehr schlimm gefunden. Nachher ist es eigentlich gegangen und dann wieder noch später, ob das äh, jetzt 60. Also ich finde, am Anfang ist es schwierig, nachher geht es und dann wird es wieder mühsam bei Gewohnheiten. Ich merke zum Beispiel auch, Zucker ist auch so eine dumme Gewohnheit, wo ich noch wird los habe, weil, weil ich einfach merke, es stört mich zu fest. Da merke ich immer wieder, ich kann eben, wenn ich einmal am Morgen ein Gipfeli esse, dann muss ich wieder kämpfen am nächsten Tag, dass ich keins nehme. Und ja, und das ist auch generell mit Zucker und Fettsachen so. Und das ist etwas. Und ja, ich merke, bei mir ist es null, dass ich wirklich null ist einfacher wie ein bisschen. Da muss ich mal achten. Ja, das mit der 90-Tage-Routine, der tue ich mir mal verinnerlichen, das ist ja schon noch, puh, da müssen wir 3 Monate lang muss ich dann da machen. Pah. Aha. Gut, ich habe eben das habe ich gemacht, der Magic. Da geht 30 Tage. Ui, wo ist es? Schnell weg, das ist eine Spinne rumgekrabbelt. Irgendwo. Genau. Hm, wo bist du? Wo bist du? Ja, ja, sie ist weg. Irgendwo ist sie. Vielleicht schreie ich irgendwann, wenn sie mir so aufkrabbelt. Genau, dann habe ich gemacht, 30 Tage. Das ist gut gegangen, aber ja, zur Routine ist es nicht geworden. Ich habe dann nach diesen 30 Tagen noch ein bisschen gemacht und dann ist es wieder verflossen und jetzt stehe ich eigentlich wieder gefühlt wie bei Null. Darum, also das heisst, so etwas wäre schlau, wenn ich es gerade 3-mal nacheinander mache und nachher ist es in Fleisch und Blut. Ich gebe es auch zwischendurch drauf. Das ist auch schnell der Ausgleich. Mhm. Ja, ja.
Also du strahlst wirklich sehr viel Herzwärme aus, muss ich sagen. Sehr viel. Darum ist es schwer nachvollziehbar, wenn du das sagst. Für mich jetzt nicht, aber ja. Wahrscheinlich so eine Sekunde so. Die einen haben einen Sekundenschlaf und du hast so eine Sekunde, es kommt eine Sekunde schlecht. Ja, das freut mich. Das ist schon. Und eben, und das Gute ist, oder? Jetzt, also das Schöne ist, das merken alle, oder? Du hast ja so eine herzliche Energie, die du ausstrahlst. Und das ist genau das, oder? Das kommen die Leute mit über, oder? Und ja, das ist schon sehr schön. Und ja, ja. Aber hast du jetzt schon immer so viel doch zu tun gehabt? Oder ist es in letzter Zeit einfach ein bisschen, weil ich habe das Gefühl, du bist auch immer irgendetwas am Machen. Jetzt, oder viel eben, auch wenn du einen Flyer oder so machst, ist ja nicht nur ein Flyer, das ist mit Herz gestaltet. Oder, oder auch unser Geschenk zu Weihnachten, oder? Das ist wirklich Zeit und Liebe drin. Oder? Und vor allem auch, eben, man sieht den Aufwand, oder? Also, eigentlich habe ich wirklich das Gefühl, hast du überhaupt so, wo holst du dir die Zeit her? Ja, eben. Das, ja, ja. Ist das der Trick, wenn du immer an was dran bist, hast du mehr Zeit, oder? Ja, da merkt man. Da merkt man. Aber gell, bist du jetzt schon, oder wärst du schon pensioniert? Oder bist du pensioniert? Oder hast du noch 2, 3 Jährchen? Oder bist dass wenn es manchmal schwierig ist, dort, wo du kurz in Sekunden, es geht mal Sekunden schlecht hast? Für die Zeit habe ich den Faden verloren. Mhm. Aber der mit der Routine finde ich einen guten Input. Weil das ist echt das, dass ich Sachen mache. Am Anfang habe ich es irgendwie nur 2, 3 Tage gemacht. Dann habe ich aber angefangen, eben es länger zu machen. Das längste ist, glaube ich, über einen Monat. Ähm, aber weil, das ist, ich glaube, schon etwas, wo ich auch möchte, wo ich schon gemerkt habe, dass mit der Dankbarkeit, weil Dankbarkeit ist ja auch du kannst ja nur dankbar sein, wenn du bereits hast, oder du kannst ja nur für etwas dankbar sein, wo du schon fühlst und so. Das heißt, es tut dich eigentlich direkt in State of the Wish Fulfilled, oder? Du bist eigentlich in dem Moment äh, schon an deinem Ziel, ja, für Schlusszeichen. Weil, ja, du kannst eigentlich, Dankbarkeit ist schon ein mächtiges Tool, zum sich gut zu fühlen und auch seine Wünsche wahr werden lassen. Aber ja, wollte ich wieder mehr machen. Und dann zunächst mal in dem Fall 90 Tage. Ja, okay. Ja, ist normal, oder? Wenn man pensioniert ist, muss man ein bisschen mehr arbeiten. Ist ja schön, jetzt hast du Zeit für alles, oder? Was du machen. Und ich finde es auch cool, ich finde es wirklich cool, dass du so, oder ich habe doch auch schon Menschen erlebt, die dann einfach, ja, nichts mehr gemacht haben und dann ist es dann schnell bergab. Vor allem jetzt nach dem Arbeiten, wo du eben noch irgendetwas hast und dann wären sie pensioniert und wissen nicht, was mit sich anfangen. Und ja, jetzt doch schon, der Kollege hat auch, der Vater, eigentlich direkt nach der Pension, ist sehr schnell gegangen.
pensioniert gsi, Krebs bekommen gsi. Ja. Mhm, ja, bin, die revidierende Gartenschere bin ich am machen. Das ist auch ein, vom Neville, er sagt, eben, wir sind alle Gärtner im Garten Eden und wir müssen eigentlich unseren eigenen Baum zurückschneiden und unsere Rebe hat Unkraut, also wir sind in dem Sinn Unkraut, das sind die falschen Gedanken. Und er sagt in dem Sinn, dass du, wenn du den Tag nochmal durchgehst, du solltest eigentlich jeden Abend den Tag durch und alle Sachen, die du anders hättest erleben in deinem Geist umschreiben. Und das nennt er die revidierte Gartenschere. Und es tut, gleichzeitig tut das halt auch wie soll ich sagen, das bildliche Sehen tut's trainieren und halt sonst das Gedächtnis, wenn man sich nochmal zurück entsinnen und dann geht der Tag rückwärts. Ja, das ist schön, dass sie es jetzt noch richtig lebt. Ja, das ist super. Ähm, ja, und Kaffee können wir mal. Schauen wir mal, dass wir mit der Claudine vorbeikommen und dann oder so und uns irgendwo treffen. Dann trinken wir mal ein Käferli. Mm. Oh, da schauen wir, da machen wir. Gut, aber ich mache für heute Feierabend. Ist jetzt schon wieder eine Stunde. Hat mich sehr gefreut, sind ihr da gewesen. Danke, Ina. Danke, Rita. Das hat mich sehr gefreut, als ich das heute gelesen habe. Ich finde es noch spannend, einfach so am Rand. Bin noch, bevor ich, also ich habe mir heute wirklich gewünscht und auch gesagt, es kommen Leute. Dann hat er irgendwann, einfach, dass ihr das noch hört, so von wegen Gedanken erzeugen Realität. Ich habe mir dann wirklich auch gesagt, 10 Leute wären cool. Es sind am Anfang sogar 5 im drin gewesen. Das habe ich so jetzt auch noch nie gehabt, 5 direkt aufs Mal. Haben wir dann eben dann das so gedacht. Und dann kurz darauf hat die Rita geschrieben, dass sie heute dabei ist. Dann bin ich ja noch liegen und haben wir dann während dem Liegen, habe ich mir dann eigentlich auch visualisiert, ähm, dass ich Freude habe heute, dass das alles super läuft. Haben wir das wirklich gut vorgestellt und auch, dass Menschen kommen. Und als ich aufgewacht bin, oder als ich wieder wach geworden bin, hat dann nicht Bettina geschrieben, dass sie kommt. Und da würde ich gerne mal noch schnell zurückfragen, ist das ein, du hast ja dann um etwa um Viertel ab 7, hast du gemeint, du kommst auch, hast du das vorher schon gewusst oder ist dir das in dem Moment dann in den Sinn gekommen, auch, dass du gern, also dass du vorbeikommst? Oder ich bin einmal wieder am, ob das jetzt durch mein Gefühl hat müssen so kommen, oder ob das vielleicht schon vor in den Sternen gestanden ist, auch dass ich da noch Rückmeldung habe. Wenn magst du schreiben. Du hast ja gesagt, das magst du gerade nicht so. Sonst kann man es auch, wenn dann magst du im WhatsApp oder so noch zurückmelden. Wenn man daraus kommt, was ich meine. Und sonst ist auch gut. Besser, wenn ich weiss, dass ich es bin. Oder dass es durch mein Gefühl so. Danke, Rita. Ja, ich gebe mir Mühe, ich habe mich heute zwar, muss ich sagen, äh, habe ich das Gefühl, ich habe den Faden ein bisschen oft verloren, aber wenn die Rückmeldungen so sind, das ist natürlich gut. Da haben wir da nichts anmerken. Danke, Ina. Auch ganz, ganz einen schönen Abend. Hoffe, der Kaffeemedizin hat gewirkt. Ja, tipptopp. In dem Fall. Bis ein anderes Mal und geniessen den Sonntagabend noch. Ganz schönen Start in die neue Woche.
Immer schön, immer schön in den positiven Gedanken zu bleiben. Ciao, ciao. Das freut mich. Finde ich schön, wenn ich einen Sonntagabend, wenn ich für einen Sonntagabend wichtig bin. Das ist natürlich schon, freut mich. Auch werden noch viel merken, dass Scrollen nicht so toll ist wie da Zeit. Es ist nur eine Frage von der Zeit. Bis dann. Ciao, ciao.